Grüezi. So. Es ist wieder einmal Mittwoch. Und Brack.ch mit mir. Und heute gibt es wieder mal Guardians of the Galaxy. Das ist eigentlich das erste Spiel, das ich gespielt habe hier auf dem Channel. Und irgendwie habe ich Lust gehabt, dort weiterzumachen. Und das gibt es heute. Genau. Ich bin der Troy. Und ich streame auf meinem privaten Channel twitch.tv/troyhammaren. Und die nächsten 2 Stunden gibt es jetzt Guardians of the Galaxy. Genau, wo sind wir all dort? Ich weiß es gar nicht. Es ist schon so lange her. Es ist schon rund einen Monat oder länger her. Ich muss schnell überlegen. Wir haben den Groot einmal verkauft, das weiß ich noch. Den Groot haben wir aber wieder retour bekommen. Wir hatten einen Bosskampf gehabt. Und ich glaube, dann haben wir zum Nova Corps wollen und unsere Schulden retour zahlen. Und dort war irgendwie alles ein bisschen straub und alles haben irgendwie, ich weiß nicht, so, keine Ahnung, was dort los war. Die sind alle böse gewesen, plötzlich. Übernommen von irgendetwas. Es war immer noch das Nova Corps, glaube ich, die Leute, aber die haben sich ganz komisch verhalten und haben uns angegriffen und wir haben dort einen riesen Fight gehabt. Und irgendwie dort sind wir noch einmal, genau. Jetzt machen wir doch dort weiter. So. Schnell schauen. Sound. I need sound. Ja. Musik läuft nicht. Wegen Streamer Mode. Wo ist mein Controller? So. Schnell einen Schluck aus meiner Marvel-Tasse nehmen. Jetzt übrigens bei uns, bei brack.ch, im Online-Shop. So. Fortfahren. Mir fällt gerade auf, was der Drax das Sarcasm-Buch am Lesen ist. Das ist recht geil. Ich glaube, fortfahren sollte das Richtige sein. He? Ich habe nicht mehrere Speicherstände. So. Ich glaube, wir haben genau nach dem letzten Fight aufgehört. Ich hoffe, es hat da gespeichert. Rocket, komm schon! Selber komm Das schon. Sieht gut Ich hab dir aus. gesagt, wir Sieht sollten gut gehen. Machen wir doch. Ich bin an Bord. Lass uns die Milano finden und Eindringlinge in der Reparatur. Oh nein! Und versuchen, dabei nicht draufzugehen. Endlich mal Das was. Problem ist, ich muss zuerst mal wieder herausfinden, wie die Steuerung geht. Das ist Schiessen. Nein, da ist Schiessen, das ist der Eisschuss. Den Rest finde ich raus. Das ist der Einschlag. Alle müssen sehen. Alle Glaubst werden du nicht, dass glauben. sowas Ähnliches jetzt auf Alnova-Station passiert? Ja, das bringen wir schon irgendwie hin. In ein systemübergreifendes Netzwerk eingestöpselt sind. Oder Oh, der vielleicht Groot hat immer noch das geile Outfit. Haha, geil. Laut. Wieso ruckelt's? So. Genau, Basiskomponenten. Wir brauchen die Komponenten für unsere Upgrades, das war noch gewesen. Aber upgraden können wir nur an der Werkbank, wenn es mich nicht täuscht. Können wir irgendwie rausfinden, wo die Hope hin ist? Warum zum Schlag sollten wir das wollen? Es könnten Überlebende an Bord sein. Oder noch mehr von diesen Ich habe Ja, genau, von denen da. Jetzt muss ich schnell überlegen, was kann ich da alles machen. Okay, das war das Falsche gewesen. Das war auch das Falsche gewesen. Ich muss zuerst mal wieder herausfinden, wie es geht. So, das war es gewesen. So, Gamora, Letzte Bestellung! Groot und Drax oder so. Ja, und dann muss ich noch im richtigen Moment nachladen, das war es gewesen. Ich wusste, dass sie nicht einfach verschwunden sind. Drax. Nahkampf ist nicht wirklich mein Ding. Aufladen kann ich auch. Ich muss da echt zuerst wieder ein bisschen reinfinden. Letzte Begegnung mit der Nova Corps war mir lieber. Ja. Hoffentlich ist nicht das Gamora müssen wir nicht schiessen. Ah, anvisieren, genau, so ist das gegangen. Hey, ihr wisst schon, dass ihr leuchtet, oder? Vielleicht solltet ihr euch untersuchen. Oh, Drax, du hättest schon etwas können machen. Name drauf! Stehen alle im Weg. Drax, schleudern! Tu es, Drax. Peter Quill! So, was können wir da machen? Groot, Gamora und einfach alles drehen, alles drehen. So. Kamen in einem Aufzug runter. Jetzt müssen wir in einen rauf, um zum Hangar zurückzukommen. Oh, mag der so viel einstecken? Sicher, dass diese Nova-Leute unsere Feinde sind? Du kannst sie ja einfach mal fragen. Okay, bye. Sehr gut. Ah, es geht noch weiter. Schnell vorbei. Verlassene Station. Diese Gänge werden in kürzester Nacht sein. Diese Möwe hat Verstärkung angefordert. Feuer frei! Okay, gut, schnell. Und dann Rocket, Flächenschaden. Und wer noch gerade frei ist. Begegnung mit dem Nova Corps war mir lieber. Meinst du die, bei der Quill versucht hat, mit seiner Ex zu schlafen? Kann ich da nicht irgendwie noch reinschlagen? Mal, das wär die andere Taste gewesen. Auf mich bleiben. Wieder. Neuer Fähigkeitspunkt. Das war auch noch gewesen. Fähigkeitspunkte 3. Das ist sehr gut. Schnell schauen, wem ich das genau gebe. Ah, den Groot haben wir schon recht ausgerüstet. Der hat schon zwei bekommen. Schnell schauen beim Rocket. Gravitas. Was? Gravistack-Granate. Rocket wirft eine Granate auf einen Gegner, wodurch andere auf die Position des ursprünglichen Ziels gezogen und für einen Folgeangriff gruppiert werden. Brauchen wir da? Rocket wirft eine Granate, die beim Aufprall mehrere Darts freisetzt. Diese lösen kurzzeitig bei jedem getroffenen Gegner einen Elektroschock aus und verursachen geringes Taumeln. Ja, es sind Gegner mit dem Effekt belegt, erleiden sie mehr Taumelschaden. Ja, der hure Taumelschaden. Ich weiss, der Drax macht Taumelschaden. Schnell schauen, was da der Peter noch machen kann. Okay. Star-Lord feuert Blasterschüsse im Schnellfeuermodus ab. Das ist aber auch nicht schlecht. Ja, das gefällt mir eigentlich noch. Ja, schnell anschauen. Oh, okay, das ist auch Flächenschaden. Aber das da macht mehr Schaden. Da macht dafür noch Taumelschaden. Oder Taumeln. Darum nehmen wir den Fächerhammer. Das tönt nochmal schon gut. Let's go. Dann haben wir noch einen Punkt. Aber wir können nie einen Punkt geben. Sehe ich das richtig? Ja. Gut. Wir sollten hier nicht warten. Mann, ich hätte nie gedacht, dass sich der Tag so entwickelt. So. Loot nehmen. Findet die Eindringlinge! Niemand darf entkommen! Wie konnte das allwissende Worldmind diesen Vorfall nicht folgen? Hey, du hast doch gesagt, wir müssen rauf, oder? Weiter rauf als das. Aber es ist ein Anfang. Hätte nie gedacht, dass ich nochmal Okay. das Nova Corps bekämpfe. Die Jetzt sicher noch Loot. Genau, das zählt nicht. Aber wer oder was sind sie? noch mal schnell Was soll schauen, wo dieses Leuchten? Können wir uns einmal nicht einmischen? Da ist etwas. Oh, das ist ein Outfit. Sichert die gesamte Station! Wer nicht annimmt, Okay, Outfit Nova Corps für den Groot gefunden. Zu schützen, nicht zu vernichten. Also, Sag das machen den wir schnell. Groot. Outfits. Es sieht jetzt nicht unbedingt so geil aus. Den finde ich fast besser. Aber wir legen ihm jetzt das an. In der Reparaturbucht. Leichen können nicht hören. Wenn diese Sache bekannt wird, wird es Novas Ruf vernichten. Gut. Hey, hier kommen wir durch. Für dich reicht's. Zieh einfach den Bauch ein. Vielleicht ist Ko-Rel mit ihrem Schiff zurück nach Xander, um Meldung. Sieh mal. Beten Sie etwa? Ui. Ui, das ist ein Riesending. Wo zur Hölle sind wir da nur reingeraten? Seht euch den Großen an. Das ist sicher ein Boss. Das ist ein Zauberer. Seht, wie seine Magie zu dem Altar fließt. Es gibt überhaupt keine Magie. Kommt schon. Gehen wir, bevor diese Durchgeknallten uns entdecken. Als wären wir über einen unheimlichen Kult gestolpert. Ich sag's nochmal, das ist nicht unser Problem. Das wird es aber, falls Sie Nova Corps übernommen haben. Kein Nova, keine Strafe. Kein Problem. Also, dann haben die da mit Magie Kommt, hier runter. die Minds übernommen von diesen Leuten. Ich bringe lediglich Irgendwie. Abstand zwischen uns und diese Irren. So, mal schnell schauen. Was kann ich da schon wieder machen? Ah, okay. Schön, dass du dich uns Das anschließt. kann schaden, wenn man Was nachsieht. kann schaden? Oh, bezahlen wir einfach unsere Strafe? Sehen wir uns einfach mal um. Lasst uns mal über eine verflagte Kultmeuterei stolpern. Der Rocket, ey. Ach, so. Warum kann ich das nicht? Es ist seine Schuld. Ich werde nie wieder mit ihm reden. Jetzt noch nie mehr laut. Mit dir. Zu spät. Okay, da kann ich drauf. Aha, kann beim Aufprall explodieren. Das kann der Drax nehmen. Das sind die. Okay. Okay, let's go. Groot sagt, dass wir miteinander fertig sind. Das ist nicht produktiv, was das Verlassen der Station angeht. Ah, das habe ich ja können machen. Ja, Rocket, ich kümmere mich um die Tür. dein Job. Ich muss uns ja hier rausbringen. Tilgt die Ungläubigen! Ja. Ja. Wo ist jetzt das gegangen? Y. Ja, es macht anständig Schaden. Okay. Irgendjemand, etwas. Hoffentlich haben Sie die Milano nicht gefunden. Wow, okay. Ist das der Groot gewesen? Nice. Schnell nochmal Groot. Und noch ein Rocket. Und noch ein ist irgendjemand. Sie scheinen nicht interessiert zu sein, Lager. Er ist noch. Ja. Diese Position ist strategisch ungünstig. Ich will mal reinschlagen. Das habe ich, glaube ich, noch nie gemacht. Nice. Behalten den Bogen im Auge, den wir gesehen haben. Nur zu. Ich hatte noch nie mit einem Zauberer zu tun. Okay, Teamwork, nice. Jetzt, Peter. Irgendjemand, wer ist auch mal? Rocket. Vertrauen sollen. Dafür ist es jetzt ein bisschen spät. Gamora und Groot. Zeit ist um. Quatsch. Meine enorme Stärke wird zu wenig eingesetzt. Ich glaub, der Nahkampf macht noch recht Schaden, habe ich das Gefühl. Oh, einer mit Schild, was ja da schon wieder gesehen. Mal sehen, wie Das bringt nicht viel. So. Wir machen mal schnell einen Huddle. Das habe ich schon lange nicht mehr gemacht. Hey Bounce, ja, aber Troy. Du bist ja auch verdammt gut. Bounce, schön, dass du da bist. Merci. Ich weiß, als würden sie wollen, dass ich sie hochjage. Und ich muss zugeben, immer wenn sie zerplatzen, gibt's ein wirklich hübsches Muster. Okay. Wir können heute nicht verlieren, Quill. Wir sind Kämpfer. Wenn wir jetzt fliehen, verraten wir alles, was wir sind. Wir verlieren nur, wenn wir uns in der Farbe verlieren. Okay. Oh, habe ich versagt? Okay. Wow. Nice. Ja, versagt. Egal. Okay. Vielleicht solltest du dieser Elektrozauberei aus dem Weg gehen. Ja, da muss ich aus dem Weg. Groot schnell einisch, Rocket schnell einisch, da schnell Gamora. Okay, das hat nichts genützt. Drax. Schnell ein bisschen reinschlagen. Los, weg! Ich wollte schnell den da machen. Nein, nicht jetzt! Okay. Gosh. Rocket. Drax. Ah, der Drax kann das Zeug noch brauchen da. Können wir mal Pause machen? Oh, was ist denn mit dir los? Rocket mag nicht mehr. Okay, der Drax mag auch nicht mehr. Nicht zu sehr verteilen! Okay, das nützt nicht. Nur eine Fleischwunde. Das Okay, das nützt nicht. Oh. So. Dann machen wir das da. Ein bisschen bearbeiten. Deine Chance, eine Frau im Leben zu retten, Quill. Bleib, wo du bist! Ich komme! Es ist zu lange her, dass ich was gesprengt habe. Okay, machen wir ein bisschen Schaden. Du bist dran, Großer! YB. Let's go. Okay, ich nehme es zurück an. Ja, da müsste ich mal wiederbeleben. Hä? Alles in Ordnung? Ich bin bereit. Noch eine Lücke. Wow, okay. So wird das gemacht. So, Groot. Ist meiner schon wieder ready? Ja. Let's go! Rasch! Autsch. Dieses Ziel erfordert Präzision! Meinen verflagten Rücken, während Hui, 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 hui. Sicher, dass du sie aufkriegst? Ja, JC Faro, grüezi. Grüezi, Schatz. Ich hab nicht gezweifelt. Ich bin nur. Grüezi, Faro, mein Schatz. Türen wurden verbarrikadiert. Geht's dir gut? Schön, dass du da bist. Zu leisten. Wahnsinnig viel geholfen. Das wissen wir nicht. Geht's dir gut? Geht's euch gut? Bounce? Oder es waren Wie die geht's dir? Überlebenden, die mit der Halas Hope geflohen sind. Waren wir im selben Gar Aufzug? nicht zugelassen. Hatte kaum einen Schuss ab, Gamora zustimmen. Jungs sie niedergeknallt haben. Gamora hat recht. Zumindest hoffe ich das. Sie können nicht alle tot sein. Sind sie auch nicht. Die meisten haben die Seite gewechselt. Haben wir da noch Luca? Müssen doch Haben wir noch mal Retour? Du sprichst von deiner früheren Liebhaberin und dem Kind. Ich muss glauben, dass Corell auf diesem Schiff war. Naja, aber glauben heißt nicht, dass es so ist. Was könnte Nova gegen Nova aufhetzen? Vielleicht handelten sie nicht aus freiem So, muss leider schon wieder viel Spaß noch. Lass aber noch auf einem Ohr. Hey Bounce, in dem Fall merci für den Lurk, merci fürs Mitlosen. Endlich gehen! Schön, dass du reingeschaut hast. Ich wünsche dir noch einen ganz schönen Nachmittag. Okay, Hangar, wir kommen. Wie zum Flak lautete die Docknummer? R73-4PL. Meinst du das ernst? R73. Lieblingsperson Muskelpaket? Ich bin Groot. Nein, nicht wirklich. Da ist sie ja. Komm zu Papa. 4PL, fertig. Okay, Bucht ist klar, fahre Stege aus und Flak! Was denn? Die Klemmen lösen sich nicht. Diese Irren müssen sie gesperrt haben. Deaktivieren? Das wäre dann aber eine schlampige Sperre. Ich kann sie starten und die Triebwerke warm laufen lassen, aber die Klemmen müsst ihr manuell lösen. Okay, die Klemmen lösen und nicht sterben. Und wahrscheinlich kommt noch ein Kampf. Alle Gläubigen sofort zum Zentralhangar. Überlass uns War ja klar. So, Groot, Drax, einfach all schnell. Den Rocket haben wir gerade nicht. Hä? Hey, Rocket! Kannst du uns ein paar Songs von der Milano besorgen? Ist das Wie denn genau jetzt lösen wir wirklich diese richtig? Dinge? So, wow, weg da. Schieß einfach auf diese verflachten Dinger! Wurde auch Zeit! Upsla. Ja, schlag doch nicht nebendurch. Langsam, aber stetig, würde ich sagen. Das violette Leuchten sorgt nicht dafür, dass ihre Schäden schwerer zu Aber knacken am sind. Gelenk müssten sie schwach sein. So, wow, okay. Oh, okay. Verhindern, dass sie ausschwärmen. Ich dachte, das wäre dein Job. Wo sind die Gegner da hinten? Was ist das? Aha, okay. Peter Quill, entfessle mich gegen diese Narren! Haha, geil. Also Drax, dann mach du den da. Ui, okay. Alles gut, mir geht's gut. Das wahre Nova Corps würde Ja, da hat's ein paar. Oh, du wirst ihre irren Gefühle. Weg da. Ja, komm, schleich um, Quill. Meinst du, die Jungs hätten was dagegen, aus dem Weg zu gehen? Hab einen von den Nova Corps Irren ausgeschaltet! So, Groot einisch und Flächenschaden haben wir nicht im Moment. Zerstören! Da steht doch mein Name drauf. Ui, okay. Keine Ahnung, was abgeht. Wir sind keine Insekten, aber genauso nervig! Ja, nicht das Rote. Hey, Rocket! Kannst du uns ein paar Sachen von der Milano besorgen? Ist das denn jetzt wirklich richtig? Wer schiesst da Zeug um? Mühsam. Ich geb dir mein Bestes, Drax! Schnell aus dem Roten raus. Ja, okay. Hackfleisch, Gamora! In Stücke gestreckt. Versuch sie von Peter fernzuhalten. Was jetzt, Peter Quill? So, come on. Das wahre Nova Corps würde bestimmt Ich sehe amigs nicht, wenn es rot wird am Boden. Das ist ein bisschen mühsam. ihren Gefühle verletzen. So, haben wir noch irgendjemand? Schlitz sie auf! Meinst du, die Jungs hätten was dagegen, aus dem Weg zu gehen? Sehr gut. Also, was ist das Ziel? Alle beseitigen, da hat es noch. Ich bevorzuge Kriegsgezeichnetes. Oh, das macht richtig gut Schaden. Nice. Machst du Fortschritte, Peter Quill? Ich geb dir mein Bestes, Drax! Hey, Rocket! Kannst du uns ein paar Songs von der Ich muss die Klemmen zerstören, hä? Ah, was hat's denn noch? Ah, da, okay. Let's go. Das habe ich nicht gecheckt. Ich hasse deine terranische Mistmusik. Kommt noch welche. Es wird Zeit, dass jemand mit Oh, jetzt kommt die Musik. Geil. Wo hat's noch Klemmen? Ich wette, wir haben das gefallene Nova Corps gerecht. Hör jetzt bloß nicht auf. Mit Inbrunst! Wie ein heißes Messer. Ah, ich muss da weg, ich muss da weg. Komm, machen wir schnell einen Huddle. Kann ich keinen Huddle machen? Zu früh. Ich muss da mal weg. Peter Quill! Groot, du bist dran! Hey, das hab ich gesehen. Freut mich, dass wir einen schönen Ausblick haben! Schnell schauen. Was sie vorhaben, diese Typen sind keine Faulpelze! Also, die kommen immer wieder. Ich muss da irgendwie die Klemmen finden. Kommen wir gerade wieder, Team. Schnell schauen, wo ich hin muss. Ja. Was jetzt, Peter? Upsla. Große Probleme verlangen nach großen Lösungen! Go. Danke, Drax! Einsatzziel-Update. 4 von 6. Ich muss zugeben, die Musik ist eine Verbesserung. Ich hätte ein traditionelles Nikon-Rezept bevorzugt! Zerhack sie! Es wird mir Spaß machen. Oh, einfach nicht runterfallen, Dude. Einfach nicht sterben. Hör jetzt bloß nicht auf. Bin ich gestorben? Oh mein Gott. Also. Darf ich wieder von vorne anfangen jetzt? Okay, die Klemmen lösen und nicht sterben. Ich darf wieder von vorne anfangen, aber jetzt weiss ich wenigstens, was ich machen muss. Also, let's go. Klemmen. Zack. Wir versuchen, sie von dir Da schnell. Machen wir mal einfach. Da mal schnell Klemmen lösen. Versucht zu verhindern, dass sie ausbleiben. Die nächste! Okay, ich habe Zugriff auf die Systeme der Milano. Wo sind meine Songs? Ich hasse eine terranische Mixmusik. Da kommen noch welche! So, Und anscheinend Wow. Bis auf die Knochen! So, jetzt gehe ich wieder dort hinten. Macht ihr mal. Kommt das gut? Kommen wir mit? Machen wir den hier schnell. Gut, gehen wir rauf. Ja, nicht das Rote nie. Einmal. Autsch, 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 autsch. Sie wollen wirklich nicht, dass wir gehen. So, Groot schnell festhaben da. Sehr gut. Ich gehe mal weiter. So, wow, da darf ich nicht runter. He? Oh, wo bin ich? Auf die Spitze getrieben! Ui, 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 ui. Dreh die Musik auf! Oh, nicht runtergefallen. Etwas Unterstützung, bitte! Ja, der Rex. Ich versuch's. Also, der Rex ist schon am Schwitzen. He? Ich möchte hier gerne schnell den hier noch kaputt machen. Rex, brauchst du Hilfe? Es tut auch nicht weh. Nicht sehr. Ja, ich geh mal schnell weiter schauen. Sie wirklich keine Zeugen. Autsch, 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 autsch. Groot. Wow. Okay, jetzt sind irgendjemand ist down. Komme! Ich komme! Rex! Nein! Brot! Chat, ich bin gerade für euch da. Ich mache jetzt da noch schnell da. Wie komme ich da hin? Wir haben eine Verbündete verloren. Ja. Ich bin gerade da, genau. So. Let's go. Ich hab sie. Vorsichtig. Nice. Merci, JC, für den Lurk-Support. Danke. Macht euch bereit. Jetzt! Los, los, los! Schnell! Ich halte sie auf! So, let's go. Very nice. Und jetzt? Wir sollten Kurs auf Contraxia nehmen und unsere Probleme bei einem kühlen Ketethbräu bereden. Das Ketethbräu. Schlecht, aber Klingt interessant. wir sollten zuerst melden, was wir gesehen haben, oder? Weil das unser größtes Problem ist, Quill. Komm, Groot, wir haben zu tun. Rocket! Was ist denn los mit dem? Die Abscheulichkeit ist niemals zufrieden. Aber Rocket hat ganz recht. Unser Funk ist Schrott, der Tracker-Countdown läuft und Ko-Rel könnte überall im Universum sein. Oh, es sieht nicht gut aus. Ja, wir klemmen fürwahr in den Sitzen. Du meinst, wir sitzen in der Klemme? Also Ko-Rel ist, glaube ich, die Anführerin vom Nova Corps. Ja, nicht schlecht. Ex-Freundin von Peter Quill. Contraxia? Jetzt quasi entführt. Knowhere wäre besser. Ah, auch ein guter Ort für gepflegte geistige Getränke. Wir machen dort Meldung. Hör mal, Ja, und wir haben immer noch das Lama. schon ewig. Geil. Er ist Sicherheitschef und sorgt dafür, dass die richtigen Leute vom Rock erfahren. Und der Tracker und die Strafe? Rocket kennt jemanden auf Knowhere. Zwei Fliegen mit einer Klappe. Okay. Ich gebe die Koordinaten ein. Du solltest mit Rocket reden. Schon. Okay. I'll try. Aber zuerst Peter Quill, werden wir upgraden. was bedeutet zwei Fliegen mit einer Klappe schlagen? Dass man zwei Probleme mit einer einzigen Lösung löst. Ha, ich wusste es. Es gibt keine Fliegen auf Knowhere. Von auf Ski erzählen. Von denen habe ich ein paar gesehen. Vermeiden kann ich's Drax. nicht, richtig? So ein Mist. Also, Rocket, du bastelst jetzt für mich und nachher reden wir reden. Ich habe 200 Komponenten und 240 andere Komponenten. Wir haben schon ein paar Sachen gekauft. Schnell nochmal oben anfangen. Das haben wir alles schon gekauft. Und rot können wir uns nicht leisten. Ja, nice. Wir können gar nichts upgraden. Schade. Oder ist da noch etwas? Nein. Ja, dann müssen wir zuerst noch ein bisschen looten. Ja, reden wir schnell. Rocket. Wir müssen anscheinend miteinander reden. Hm? Jetzt bleibt schnell da. Okay. Also. Raus aus meiner Kabine, Quill. Nein, wir müssen jetzt reden. Wir müssen reden. Okay, ich darf Was nicht machst du reden. hier drin? Ja, ist gut, ist gut. Muss ich es so machen? Hey, Leute! Die Milano fliegt nicht von selbst nach Sehr Knowhere. gut. Gar nichts ist los, Quill. Überhaupt nichts. Stimmt was Beweg nicht deinen mit Groot? Hintern, Quill. Nein, er geht sich nur entlauben. Jahreszeitmäßig. Entlauben. Verscheißerst mich doch. Ihr habt irgendwas vor. Was wir machen, geht dich überhaupt nichts an. Raus! Können wir nicht einfach darüber reden? Reden bringt... Lass uns in Ruhe! Es wird alles besser werden, ich Das verspreche. ist irgendwie ein bisschen komisch gerade. So wie du es auch vor Seknar versprochen hast. Komm schon, Rocket! Was denn? Raus! Was ist mit dir, Rocket? Lass uns in Ruhe! Lass uns in Ruhe! Okay. Ein sehr interessantes Gespräch gewesen. Rocket, merci für das. Ich muss zugeben, ich habe Angst um die Crew der Halas Hope. Meinst du, Ko-Rel hätte diese Irren an Bord ihres Schiffes? Ja, das ist nicht da, was ich wollte. Da kann ich nichts Sie machen. waren nicht auf ihrem Posten, als wir sie kontaktiert haben. Also Vielleicht hat Drax. jemand anders sie reingelassen. Dann wir halt schnell reden. Es tut mir leid, Drax. Ich dachte, die Bezahlung unserer Strafe würde uns helfen. Aber es hat alles nur noch komplizierter gemacht. Entschuldige dich nicht, Peter Quill. Unsere Begegnung mit dem Nova Corps hat mir Klarheit verschafft. Wir müssen diese Sache untersuchen und bekämpfen. Oh, wow, Drax. Wir bekämpfen das Nova Corps nicht, wenn möglich. Wir überlassen das Ganze einfach Cosmo. Die Soldaten, denen wir begegnet sind, haben sich nicht wie Nova Corps Officers verhalten. Ja. Diese Priester in Roben, das war alles sehr verstörend. Sehr verstörend gewesen, ja. Wo sind die Koordinaten? In deiner Konsole. Alles klar. Können wir noch irgendetwas machen, bevor wir losgehen? Ich kann nicht upgraden, der Rocket hat Störungen. Ganz ruhig, ich gehe nur ins Bad. Ich bin Nowhere, wir kommen. Und wir gehen nach Nowhere. Interesting. Ich glaube, der Ort kommt auch vor in den Avengers-Filmen. Stimmt das? Ich glaube es. Ziemlich sicher. Ja, voll. Ah, Knowhere. Der letzte Raumhafen am Rand des bekannten Universums und Heimat des besten Schwarzmarktes, den es gibt. Und die Nudeln sind überraschend gut. Welcher Typ hat das wohl entdeckt und gesagt, geil, der abgetrennte Kopf eines Himmelsriesen, da bohren wir Löcher rein und wohnen drin? Sie waren scharf auf die True. Gehirnmasse. Sehr selten, sehr wertvoll. Der Markt kam später, zusammen mit den Nudeln. Okay. Ja. Also ist der Kopf Cosmo wirklich vertrauenswürdig, Peter Quill? von einem Celestial, Er ist Sicherheitschef glaube In Knowhere. Und hat von daher bestimmt ständig mit dem Nova Corps zu tun. Glaubt mir, das mit dem Rock wird ihn interessieren. Was treiben die da hinten? Unfug höchstwahrscheinlich. Bis Unfug. Schlagbeutel! Hat sich jetzt der Groot entlaubt. Wirklich gegangen? Ja. Sieht so aus. Ach, wissen wir, wo sie hin sind? Du bist Und es ist wieder offen. Ja, Rocket wirkte angefressen. Er lässt immer den Kühlschrank offen. Leute. Es geht nicht so. Können wir jetzt endlich gehen? Ja. Ich spüre bei dir eine gewisse Gereiztheit. Finn, ich will endlich da runter. Wir waren Ich will da schnell das Lama noch streicheln. Versuch dich zu benehmen, während wir weg sind. Ja, als würde es uns Frage ich Groot. verstehen. Ob er nicht badet. Was haben wir da noch? Ich muss Groot danach fragen, wenn er zurückkommt. Das haben wir letztes Mal gefunden. In dem Fall wissen wir noch nicht, was das sind. Wo willst du ein großzügiges Trinkgelage abhalten? Ich bin nicht sicher. Vielleicht in Mantlos Taverne. Okay. Echt jetzt? Wir gehen Warum jetzt. nicht in Ellas Bar? Weil ihr Bier schwächer ist als das von Mantlo. Okay. Let's go. Okay, wir reden jedenfalls mit Cosmo und dann gehen wir aus und haben eine gute Zeit. Denkst du, Cosmo wird uns tatsächlich glauben? Wie gesagt, wir kennen uns schon lange. Die greifen uns sicher nachher irgendein ist noch an. Da. Lediglich das Gerücht. Vielleicht gibt er uns sogar eine Belohnung. Schauen wir mal, was wir da haben. Ist das Loot? Hätte nicht gedacht, dass Nehmen wir. ich Nora vermisse. Die innere Bindung an bestimmte Orte und Personen lässt sich manchmal nicht erklären. Das ist überraschend tiefgründig, Drax. Ja. Ich kann es kaum erwarten, den Riss zu sehen. Komm ich da rauf? Ja. So käme ich wahrscheinlich schon. Ich kann meine Jetstiefel nicht benutzen. Was ist mit Rocket und Groot? Was soll mit ihnen sein? Sie sind gegangen. Was soll ich tun? Ihnen nachgehen und sie anflehen, zurückzukommen? Ilba-Aufzug. Hydraulischer Lift. Das Okay. ist dein Rat? Können wir das benutzen? Müsste nicht aufrichtig sein. Naja, falls wir ihn jemals wiedersehen. Übrigens ein großes Falls. Aber falls es dazu kommt, dann denke ich vielleicht darüber nach. Wie auch immer. Wenn wir Cosmo gesagt haben, was da draußen los ist, haben wir mehr Zeit nachzudenken, wie es mit Rocket weitergehen soll. Falls Rocket nicht zurückkommt, brauchen wir einen Notfallplan, um den Nova-Tracker loszuwerden. Warum? Wir haben unseren unrechtmäßigen Gewinn noch nicht ausgegeben. Wir könnten immer noch die Strafe bezahlen. Dafür müssten wir bis ganz nach Nyxander fliegen. Was Was ist, ist wenn da? dort bei unserer Ankunft schon alles übernommen ist? Es muss Hey. auf dem Markt Hab euch ankommen sehen, die erste M-Klasse seit einer ganzen Weile. M-Klasse. Mindestens seit Yondus Niedergang. Yondus Niedergang. Den Yondu kennen wir auch von den Filmen. Kannte. Ist aber lang her, bevor er ihn das killen musste. Einer seiner Crew soll ihn verraten haben. Ah, ja, dieses Leben holt jeden irgendwann ein. Ja, das verwundert mich nicht. Ich vermute, der Nager und sein Baumgefährte sind irgendwo am Trinken. Woher soll er denn dafür die Units haben? Ich erwarte nicht, dass er bezahlt. Wie finden wir diesen Cosmo? Wir gehen zu seinem Turm auf der anderen Seite des Marktes. Von dort behält er alles im Auge. Okay. Schnell mit dem da reden. Ich muss mit Cosmo reden. Ist er in seinem Turm? Vermutlich. Kennst du den Weg? Geh direkt durch den Markt, nicht zu verfehlen. Durch den Markt. Das sieht auch da nicht schlecht aus. He? Schnell schauen. Loot-Check. Alles gut. Ich freue mich auf Cosmo. Hab den alten Kerl irgendwie vermisst. Woher genau kennst du ihn? War er auch ein Gefangener der Chitauri? Nein, wir haben uns hier getroffen, als ich bei den Ravagers war. Ehrlose Mörder und Diebe. Die Ravagers haben im Krieg auch Gutes getan. Selbst der räudigste Köter benimmt sich, wenn es ihm nützt. Nach vorne blicken. Wie viele hast du auf deinem Kreuzzug gegen Thanos getötet? Was immer wir alle getan haben, es liegt hinter uns. Jetzt sind wir die Guten. Genau. Miethelden. Ich glaube, der Drax hat letztes Mal erzählt, dass er den Thanos gekillt hat, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Behaltet eure Sachen im Auge. Diese Irren sind ziemlich zutraulich, wenn ihr wisst, was ich meine. Was sagst du genau? Es gab Leute, die behauptet haben, in die Zukunft sehen zu können. Okay. Schon oft begegnet. Merkwürdig, dass so viele galaktische Kulturen ausgerechnet das gemeinsam What the haben. hell? Und das Gehen auf zwei Beinen. Ich hatte mir Aliens immer fremdartiger vorgestellt. Sehr interessant. Sehr interessant. Okay. Ich habe schon genug mit der Wow. Gegend zu tun. Okay. Was, verkaufst du etwas? Was er zerstört hat. Er ist tot, Drax. Sein Tod half, den Krieg zu beenden. Ja, in dem Fall. Thanos ist tot. Ist das? Ich hab's lange nicht geglaubt. Gamora! Aber wenn... Oh, ist das Mantis? Mantis, was machst du? Mantis. Gedanken. Was? Nein. Und du dachtest, ein Team wäre schlecht für dich. Hi! Also, Mantis kann Gedanken lesen, glaube Oder war's Rockstar? Es heißt Star-Lord. Genau, ich weiß nie, welche Version ich von dir kenne. Ist die Sache schon erledigt? ich. Was? Von was für einer Sache redet sie denn da? Keine Ahnung. Hi, ich weiß nicht, ob wir uns kennen. Ich bin... Oh nein. Nein, nein, nein. Das kann ich nicht. Oh, oh du Armer. Nein, er lügt. Ich meine... Oh, Flark. Wo die Kotati wurzeln, werden gebrochene Heimatversprechen geheilt. Okay. Denk immer daran. Mantis? Alles gut? Oh, hey, Gamora. Du siehst mental stabiler aus. Danke. Keine Sorge. Das Kompliment. Wow. Madonna! Flark. Hi, Leute. Du solltest nicht an diesem Ort sein. Aber ich bin genau da, wo ich sein muss. Glaube ich. Nein. Ja, an diesem Ort muss ich sein. Oder musste ich sein? Müsste ich sein, ja. Moment, was macht ihr hier? Ihr könnt die Zuflucht nicht ständig verlassen. Es ist unsicher. Es rumort in der Galaxie. Wann rumort es in der Galaxie mal nicht? Okay, wenn du weiterhin so ein Gesicht ziehst. War schön, dich wiederzusehen, Gamora. Star-Typ? Star-Typ. Okay, bye. Er ist nicht grün. Er ist türkis. Und Mantis scheint euch nahe zu stehen. Wir kennen uns. Okay. Du weißt aus, Frau. Moment. Frau? Das ist der netteste Name, den du mir je gegeben hast. Gamora aufziehen. Ihr Zeit geben. Aber darum geht es nicht. Dann geben wir ihr Zeit. Nicht fragen, aber falls du darüber reden willst. Wir trafen uns nach meiner Flucht von Oha. einem gescheiterten Job. Ich war in schlechter Verfassung. Ich wäre wohl tot, wenn Mantis mich nicht gefunden hätte. Sie hat dir das Leben gerettet? Okay. Ende der Geschichte. Das ist nicht das Ende der Geschichte. Ich weiß, Großer. Aber belassen wir es dabei. Da erfahren wir sicher noch mehr. Ich glaube, die Mantis oder die Mantis wird dann auch noch Teil von unserer Crew. Wer waren diese Männer bei der Insektenfrau? Priester von Pan. Ich muss gehen. Oh, stimmt was nicht? Das geht dich nichts an, Peter Quill. Wartet nicht auf mich. Was war das denn wieder? Drax? Was, Drax, was hast du vor? Pass doch auf, Star-Lord! Pass selbst auf, dämlicher roter Typ! Hey, aber er kennt uns. Ist das zu fassen? Okay. Sind alle weg. Nice. Ach. Dann muss ich wohl allein mit Cosmo reden. Wir können jetzt auch noch schnell irgendein Bier nehmen oder so. Also im Visor verfolgen. Was ist das denn? Was kann ich mit dem machen? Wissen, Wurmlochabfallbehälter. Haltet Nowhere sauber. Keine Extremitäten in den Behälter stecken. Okay. Mal schnell schauen. Ah, so sehe ich, wo ich durch muss. Let's go. Okay, wow. Oh, was kann ich da machen? Was? 500 Credits? Ein einarmiger Bandit. Ich bin mir nicht sicher, aber er riecht, als ob er gleich Units spuckt. Das ist geil. Nein, ich kann doch nicht Credits ausgeben. Nein, das kann ich nicht machen. Wir müssen da Geld. Unverantwortliches tun. Genau. Und ich wette, Gamora beobachtet mich gerade. Genau. Wir müssen das Geld zurückzahlen, schlussendlich. Darum tun wir es jetzt nicht verspielen. Was ist denn, Schätzchen? Du siehst furchtbar aus. An diesem Ort kannst du deine Sorgen vergessen. Ich muss noch eine Sache erledigen und dann habe ich vor, das alles hier zu vergessen. Wo muss ich hin? Da rauf? Oh, das ist nochmal so eine... Da kann ich überall Geld ausgeben, das ist echt schlimm. 750 Credits. Ach. Loot. Okay, muss ich 42 Meter da runter? In dem Fall. Kann ich mit dir noch schnell reden? Das Kontrollfeld wurde überlastet. Es sollte Brandflecken haben, aber ich sehe nichts. Ich weiß schon lange, dass ich mich von Kabeln fernhalten sollte. Okay. Also gehen wir runter. Was riecht hier so komisch? Hoffentlich ist Cosmo im Büro. Brücke geschlossen. Geh weg. Sieht nicht geschlossen aus. Siehst Anzug. Nowhere Security. Super offiziell. Super offiziell. Gasse. Gasse. Okay. Ich muss wirklich dringend zu Cosmo. Cosmo nicht im Turm. Er dort draußen, Star-Lord. In Gasse. Moment. Woher kennst du meinen Namen? Geh. Oder geh in Cosmo-Gefängnis. Deine Wahl. Der Peter wird langsam berühmt, hä? Die Leute kennen seinen Namen. Star-Lord. Was ist, wenn ich jetzt... Okay, ich darf da einfach nicht durch, hä? Schnell schauen, laut. Nope. Und dann gehen wir halt durch die Gasse durch. Was kann schon passieren? Okay. Sind wir da richtig, ja. Okay, ich kann nicht schiessen, aber ich kann da machen. Piu piu. What the hell? So gut. What the hell? Das ist echt nice. Das ist echt nice. Bist du da drin? Cosmo! Klar, überhaupt nicht seltsam. Cosmo ist bestimmt irgendwo in diesem Labyrinth aus verfaulender Jetzt die Waffe vorgenommen. Ah, da passiert sicher etwas. Da müssen wir ganz sicher fighten nachher. Okay, ich muss Cosmo finden. Dann kümmere ich mich um das Team. Falls ich sie finde. Drax imitieren. Hast du Angst, Peter Quill? Ich bin eine unbesiegbare Bestie und fürchte nichts. Du hingegen wirst in diesem Labyrinth untergehen. Okay. Muss ich durch? Ja. Cosmo? Mhm. Bist du das? Mhm. Oh, ich hasse Labyrinthe. Vor allem die aus stinkendem Gehirn. Okay, Mann. Stimmt, was ist das? Tief durchatmen. Ist das eine Hirnmasse vom Celestial? Wow. Groot imitieren. Ja, Groot. Ja, das ist Hör klar. auf, so nett zu ihm zu sein. Knurre, brumme, ziche. Nice. Flack! Ich krieg hier noch einen Herzinfarkt. Cosmo? Cosmo! Da wäre doch sicher irgendetwas noch versteckt. Moment, jetzt gehe ich da schnell schauen. Das schreit nach verstecktem Looten, oder? Was ist denn das? Ah, das sind die Kugeln. Nice. Komponenten, die anderen. Ja, das nehme ich. Gut, so viel zum Thema versteckter Loot. Wahrscheinlich hat es noch irgendein Outfit gehabt. Wäre schön, wenn ich ein bisschen schneller könnte laufen könnte. Oh, jetzt geht's los. Eins gegen eins. Sieht so aus. Das ist nicht gut. Was haben wir denn da? Pass bloß auf, Star-Lord. Was macht denn ein mistfleckiger Terraner hier draußen, Rossen? Er versteckt sich, Garrick. Ja, Terraner verstecken sich ja immer. Jeder weiß, dass Terraner mickrig sind. Und gut schmecken. Okay, zwei Persönlichkeiten. Wir mögen Oder sind das zwei Dudes? Das sind zwei Dudes. Hätte jetzt so ausgesehen, als wäre es einer. Nicht zufällig, wo Cosmos Büro ist, oder? Das sind Wenn ich Zwillinge. das richtig verstehe, dann seid ihr hinter irgendeinem Typen von der Erde her, hm? Kein Ding, Mann, ich verstehe schon. Wir Erdlinge sehen alle gleich aus. Nicht so wie ihr. Euch kann man leicht unterscheiden. Komm auf den Punkt, Terraner. Der Punkt ist, ich kann euch helfen, den zu finden, den ihr wirklich sucht. Terraner sehen alle gleich aus. Aber dieser Terraner hat ein Wort auf dem Rücken stehen. Wie es im Steckbrief heißt. Welches Wort hast du da auf dem Rücken? Star-Lord. Nowhere? Oder vielleicht auch Star-Lord. Wie auch immer. Auf ihn! Hui, also. Oha. The Blood Brothers. Okay, schnell überlegen. Ich habe da ein paar Fähigkeiten, wie zum Beispiel das. Ja, aber du bist der, den die Lady will. Also stirb am besten schnell. Oh shit. Okay. Wollte Lady Ancient tot oder lebendig? Das ist da besser, der aufgeladene Schuss, oder? Ich verdorbe es. Keine Chance. Niemand verärgert Lady H. Das Dreifache. Ich verdreifache. Ah, ich habe versagt. Okay, aber die sind easy, die Dudes. Ne? Wollen wir vielleicht erst darüber reden? Vielleicht einen Joker da? Lady H hat gesagt, du bist ein Saft. Hätten die überhaupt Schaden? Soll ich da reinschlagen? Oh nein, das ist keine gute Idee. He? Würde es helfen, wenn ich mich entschuldige? Der magere kleine Terraner. Okay. Also, ich muss zuerst mal umschauen. Also, ich kann mal meine andere Fähigkeit brauchen. Okay. Time out, time out. Huh. Alter, ich bin außer Puste. Jungs, es ist völlig klar, dass wir gleich stark sind. Ha! Sind wir nicht. Wir sind absolut unbesiegbar. Oh, das ist blöd. Aber wir sind doch alle Profis hier, oder? Stimmt's? Wir finden bestimmt eine Lösung. Oh, Gamora, jetzt kann's losgehen. Peter, schieß jetzt! Wir müssen sie auseinanderhalten. Okay. Let's go. Du musst sie trennen, bevor du schießt, Peter. Sie haben diese Falle schon vor einer Weile aufgebaut. Ihr zwei erreicht nur, dass ich noch zusammenstehen. Wie trenne ich sie denn genau? Okay, das war's jetzt für euch zwei. Oh. Ui, ui, ui. Sie haben uns beobachtet, seit wir auf Nova gelandet Gamora. Sie dürfen So. nicht zusammenkommen. Wie können wir das verhindern? Einschlagen. Gutes Timing, Gamora. Hoffentlich ist deins genauso. Schieß weiter. Ah, schon wieder versagt. Gamora, noch nicht ready. Oh, okay. Gamora. Ich dachte schon, du fragst nie. Jetzt nehmen sie keinen Schaden. Oh, nice. Okay. Er ist nicht so beeindruckt. Uff. Habt ihr uns vermisst? Also weiter geht's. Rex. Mach deinen Frieden! Auf den da. Sie sind unbesiegbar, Gamora. wenn sie beieinander stehen. Trennt sie! Okay, das ist immer noch. Gemeinsam sind sie zu stark! Also. Ich brauche schnell Zeit. Moment. Jetzt brauchen wir nur noch Rocket und Groot. So, auf den. Nimmt der Schaden. Der mit den Klingen nervt langsam. Gamora. Oh. Ui, was ist jetzt los? Was passiert hier? Okay. Du schaffst es, Peter. No! No! Komm schon, der ist echt krass. Zombies überfallen die Wer ist das gewesen? Eine Handvoll Kinder muss sie alle umnieten. Ah, natürlich erinnerst du dich daran. Auf jeden Fall haben wir ein Flashback. Dabei guckst du wie ein Schaf, wenn's blitzt. Ich pass auf mich auf, Ma. Das mache ich doch immer. Nicht so voreilig. Bevor du gehst, reden wir noch über etwas, das ich dir mitgeben will. 20 Mäuse? Übertreib's nicht. Sagen wir, es ist ein Geschenk von deinem Dad, das überfällig ist. Es liegt oben auf meinem Bett. Geh und hol's her. Ich mach noch die Küche fertig. Von unserem Dad und Planet ist. So, machen wir Musik an. Okay, es kommt keine Musik wegen Streamer Mode. Shit. Ja. Schnell ein bisschen rumschauen. Verdammt, Mom hat vorgestern gesagt, ich soll die Wäsche einräumen. Das mache ich morgen früh als erstes. Pfadfinder Ehrenwort. Okay. Was hat sie überhaupt gesagt? Was müssen wir auch? Was müssen wir machen? Das haben wir schon mal gesehen. Letztes Mal. Okay. Da sind wir, glaube ich, auch gesehen. Sind wir schon da rein? Ja. Wunderschön. Ich weiß nicht viel über Kunst, aber ich weiß, dass das hier sehr gut ist. Oma hatte wirklich Talent. Okay. Mom muss mir unbedingt das Schießen beibringen. Eigentlich sollte Opa das diesen Sommer machen. Der Himmel ist klar. Ob Mom sich heute Abend die Sterne ansieht, wenn ich im Kino bin? Klar wäre es schön, wenn es da draußen noch andere Welten gibt. Aber wie hoch ist die Wahrscheinlichkeit? Das findest du schon raus, Peter. Was für einen Film gehen wir überhaupt schauen? Wissen wir das? Ah, da ist das Geschenk. Ich weiß, es klingt verrückt, aber Mom ist überzeugt, dass mein Dad ein Alien war. Sie glaubt es wirklich. Könnte sie recht haben? Ja. Oh. Klar, dass du nicht wartest. Oh, weißt du, was drin ist? Heißt, Peter? Das ist, was das zu dir gehört. Wie dein Name. Bevor dein Vater wieder ins All geflogen ist. Ach, Mom. Ich weiß, es klingt verrückt und du wolltest mir nie glauben, aber es hat sich was geändert. Und ich brauche dein Vertrauen mehr als jemals zuvor. Und das hilft vielleicht. Was ist es? What's in the box? Oha. What? Wow. Ganz langsam, Cowboy. Das macht null Sinn. Die gehörten deinem Vater. Ach schon. Ich dachte, er hätte die zu unserem Schutz dagelassen. Aber es könnten auch Briefbeschwerer sein. Oha, okay. Aber wenn sie es schaffen, dich davon zu überzeugen, wer er wirklich war, dann sind sie vielleicht Schutz genug. Die Waffen sind vom Dad. Dein Vater war nicht nur von einem anderen Planeten, er war jemand Bedeutendes. Er ist ein Planet gewesen. Was meinst du mit bedeutend? Was für Feinde? Was für Feinde? Was denn für Feinde? Trubalo immer zuerst, wo man macht, mal abdrücken und schauen, was passiert. Ja, true. Trubalo, grüezi übrigens. Schön, dass du da bist. Ihm der Krieg auf die Erde folgt. Also musste er diese Entscheidung treffen. Er hat also dieses Leben für sein Volk geopfert. Dein Vater ging weg, um uns zu beschützen. Das hat 13 Jahre funktioniert. Aber jetzt ist etwas unterwegs. Wir werden beobachtet. Mom, wenn du unbedingt ein Spiel spielen willst, dann sag es doch einfach. Hoffentlich irre ich mich, Peter. Das ist kein Spiel. Doch als Königssohn, egal auf welchem Planeten, trägst du für den Rest deines Lebens eine Zielscheibe auf dem Rücken. Ich weiß, du bist sehr mutig. Aber du musst auch klug sein. Es kann sehr schnell gefährlich werden. Ich lass mal Kubrick raus. Bin gleich zurück. Kubrick. Nice. Sehr schöner Name. So, ja, mach. Tschüss. Vielleicht ist es auch keine gute Idee. Okay. Echt krass. Ja, okay, übertreib's, Peter. Oh, jetzt geht's direkt los. Okay. Ist ein bisschen anders als im Film, hä? Oha, das ist jetzt aber schnell gegangen. Ist das, weil wir jetzt die Waffen nicht angenommen haben? Oh, können wir jetzt als junger Peter spielen? Das ist ja nice. Okay, wir gehen zuerst mal raus, logischerweise. Let's go. Wo ist der Ausgang? Wo ist der Ausgang? Oh ja, aber ich habe meine Chatstiefel nicht. Ich habe keine Fähigkeiten. Wie sollte er helfen? Wo ist denn, wo ist die Mutter? Oh, okay. Ich habe keine Chance. Sie nehmen den Peter einfach mit. Aber was ist mit der Mutter? Oh, okay. Mom! Halt! Mom! Nein! Nein! Oh, fuck. Nein, bitte, nein! So, Peter. What? Was ist denn da los? Was zum... Ach, du kleiner Racker? Was geht hier ab? Ihr Bastarde hattet Glück, ja. Wir hätten euch fast ermordet. Es heißt ermordet. Habt ihr doch gesagt, Wir sind alle festgenommen worden. pädiatrisch zu werden. Oh, na super. Wir hätten euch alle umgebracht. Bis auf dich, Mr. Großmaul. Nein, Lady H will dich leben, aber nicht zuleben. Dann ist eure Mission erbärmlich gescheitert. Peter Quill, diese miesen Kopfgeldjäger behaupten, Lady Hellbender hätte sie angeheuert, uns zu töten. Hey, wir sind keine Nieten. Wir gehören jetzt zu einer Liga. Nein, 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 nicht Liga. Es ist eine Legion. Was ist der Unterschied? An Hellbender erinnern. Ja, machen wir mal. Du hast selbst gesagt, sie jagt uns bis zum Ende des Universums. Ich hatte gehofft, sie schickt ein Monster, nicht diese beiden. Wir hätten dich mörderisiert. Aber keine Sorge, da kommen noch mehr. Hast du das gehört? Sind sie zusammen? Ja, das ist toll, Drax. Okay. Nicht mehr lange hier fest. Wir nicht. Nein, nein. Freunde werden uns bald rausholen. Sehr bald. Dann werdet ihr wünschen, wir hätten euch... Hey, das ist ein großer Fehler. Ich bin unschuldig. Cosmo, bist du da draußen? Cosmo! Ich frage mich immer noch, wo die Hunde hin sind. Was ist mit denen passiert? Schön, dass du endlich aufgetaucht bist. Noch schöner wäre gewesen, wenn du mich gar nicht erst sitzen gelassen hättest. Ich war nie weg. In einem Moment ist alles gut und im nächsten... Warte mal, hast du mich als Köder benutzt? Ha. Tja, dein Plan ist aufgegangen. Ein bisschen zu gut. Immerhin sitzen wir im Gefängnis. Wir sind alle unsere eigenen Gefangenen. Okay. Wow. Ja, Drax, was hast du zu sagen? Kann ich mit dir nicht reden? Du denkst also, Lady H holt uns hier raus? Jemand holt uns bestimmt raus. Kann ich irgendetwas machen? Da kann ich etwas machen. Hallo? Cosmo? Ich muss wirklich dringend auf die Toilette! Ja, bleibt ihm gefälligst von der Rinde! Oh. Ja, was ist los? Au! Das Pilzvieh hat mich gekratzt. Ich mach gleich noch mehr. Ich werde dich ermördern. Rocket, Groot. Euch hatte ich hier nicht erwartet. Klappe, Flacherdler. Wow. Ja, noch dazu ein ungepflegter. Schnauze jetzt und rein da. Okay, also die werden auch festgenommen. Ich dachte, Komm schon, Mann. Die sind da frei. Kein Problem. Du, deshalb sind wir weg. Ich bin Groot. Doch, hast du. Und jetzt hör auf, mit ihm zu reden. Rocket, Kumpel, komm schon. Wir hatten was Cooles am Laufen. Du und Groot, ihr seid doch keine Schmalspur-Kopfgeldjäger. Spott. Was hast du gesagt? Ich sagte Spott. Spott. Man sagt nicht Spott, man sagt was Spöttisches. Oh, drücke ich mich für dich nicht korrekt genug aus? Weißt du was? Du bist so ein richtiges Waff. Ich bin Groot. Was dachtest du, was Ich weiß, du bist wütend. Du hast echt Nerven. Das. Runterrufen? Rocket, Mann. What? Wir hätten dich wuffen sollen, als wir die Chance Was ist los? Haben wir. Wuff? Ihr seid ja wuff, wuff, wuff. Was? Hältst du mich für wuffen? Ich hab euch eine Bazillion Mal gesagt, dass ich kein Wufftier bin. Was wuffst du denn? Du wuff, wuff, wuff. Ich bin Groot. Was geht da ab? Was ist da los? Was ist das denn für ein Hexenwerk? Okay, wow. Sind wir? Ja, aber Nanux. Nanux, schön, dass du hier bist. Geht's dir gut, Nanux? Wächter von Galaxien verraten Cosmo Grund für Einbruch im Kontinuum-Kortex. Sonst Cosmo wird sie geißeln mit noch schlimmeres Psychogulag. Einbruch in den. Füttere Cosmo nicht Katzenkeks, Piotr Quinn. Du arbeitest mit Blood Brothers. Ja, mir geht's super und selbst, ja, Nanux. Ich kann mich nicht beklagen. Geht mir gut. Kontinuum-Kortex benutzen können. Für Hier wieder mal Eigennutz. ein bisschen Guardians of the Galaxy. Wächter von Geiles Galaxien Game. haben Nova-Tracker auf Schiff. Oh nein, also der Rocket verraten wir jetzt sicher nicht. Das ist ein großes Missverständnis. Okay, das ist sicher nur ein großes Missverständnis. Stimmt's? Stimmt. Wir sind hier wegen eines Vorfalls auf Nova Rock. Wächter von Galaxien waren auf Nova Rock. Ja, wir wollten bei Centurion Corell unsere Strafe zahlen. Warum? Seltsame Signale springen durch Galaxie. Wie Hasen im Frühling. Cosmo schickt viele Teams für Untersuchung. Keines kommt zurück. Jetzt Nova Rock sendet selbes Signal. Wächter von Galaxien sagen Cosmo, was sie gesehen. Das Nova-Corps hat einander umgebracht. Ich bin Groot. Als wären sie auf irgendeiner üblen Droge oder sowas. Oder wie ein Kult. Ja, dieses Ritual mit dem Priester. Es ging um ein Versprechen. Sofort, Sir. Okay. Bruderschaft der Raptoren. Lustig, da war ich gerade auch als. Ah, du warst auch da, als du aufgehört hast mit Guardians of the Und Galaxy. der alte Mann, der bei ihnen ist, sein Shuttle explodierte auf Hast der ja nie erzählt, dass du ja auch streamst. Habe es nur durch Zufall mal mitbekommen. Kirche von Wahrheiten. Cosmo kennt Ja, ich arbeite bei pack.ch, darf hier auch streamen, jeden Mittwoch. Du hast gesagt, der Rock sendet Also Nanox jeden Mittwoch, Chat, jeden Mittwoch findet ihr mich da. Ja? universelles Kirche Ab von Wahrheiten. 14, nein, ab 14 Uhr, nein, Wir könnten ja 15 die Uhr. Für dich untersuchen. Ab 15 Uhr. Keins deiner Teams kam zurück, richtig? Mir scheint langsam die Leute aus. Genau, Wir wollen Nanox. auch wissen, was passiert ist, genau wie du. Schon alles rausgefunden. Also lass uns das für dich machen. Piotr Quill immer winken mit Leckerli. Piotr Quill. Okay. Was wollen Wächter von Galaxien dafür? Ganz einfach. Keine Anklage. Und Nova Corps und das World Mind sollen uns die Strafe erlassen. Dann gehen wir. Das sei nicht so einfach. Sieh es ein, Flohkiste. Du brauchst uns. Uns? Fürs Erste. Außer du findest ein paar andere Dumme. In Sowjetrussland. Cosmo würde Kapitalistenabschau nicht glauben. Aber hier nicht Mutterland. Und Cosmo kennt Macht von Faustpfand. Wächterschiff bleibt auf Knowhere. Was? Du kannst uns nicht unser Schiff? Mein Schiff. Wie sollen wir die Hallas Hope finden? Fragt dreisten Waschbär. Jetzt kommt. Zeit ist entscheidend. Okay. Also, wo genau? Speziell. Zur ursprünglichen Siedlung von frühen Tagen, bevor kam die Warngrube. Also gibt's die erste Bergbaukolonie noch? Da, jetzt verlassen. Größte Teil. Und da gehen streng verboten. Spart. Wow. Okay. Hier bist du also eingebrochen? Für Einbrechen war's zu einfach. Moment. Das ist der Continuum Cortex? Ist bester Weg, Nova-Schiff zu erreichen, bevor weiterfliegt. Du hast Corell gefunden. Wo ist sie? Nova-Schiff aktuell im Elytra-System, Orbit von Maikop-Planet. Contraxia? Maikop. Nicht überrascht, dass dreister Waschbär mag Müllplanet. In den Toiletten finden sich wertvolle Informationen. Gesamter Planet sendet jetzt selbes Signal wie Nova Rock. Cosmo versteht nicht Zweck oder Absicht. Die ganzen Bars und Wettlokale und Bordelle. Vielleicht ist das ja gar nicht so schlecht. Cosmo ungern einig mit Attentäterin. Du hattest eine tolle Zeit als... Stopp! Rechte beruhigen. Corell finden und Contraxia retten. Vielleicht sollten wir nicht zu viele Garantien geben. Wir sind die Wächter der Galaxie. Das ist unser Job. Oh yeah, baby. Wirklich? Natürlich, das war eine mitreißende Ansprache. Das schaffen wir schon. Wie viele Personen wissen von diesem Ort? Genug. Ist nicht bekannt in ganze Galaxie, aber Wissenschaftler kommen aus vielen Kulturen. Hätte Thanos von seiner Existenz gewusst. Ah, toter Titanenkönig nicht. Und was ist das? Noch ein Aufzug? Sie kriegen's gleich raus. Bitte zurücktreten, Wächter von Galaxie. Ui, okay. Welch gewaltiges Hexenwerk ist das? Ich weiß, als hätten Sie noch nie eine riesige transdimensionale Hand gesehen. Bitte Handfläche betreten. Und wenn etwas schief geht, wie kommen wir zurück? Mit Pass. Kann mit Cosmo kommunizieren und Mit Bass. Notfall Wächter von Galaxien zurückbringen. Besser du als Captain Heldenmut hier drüben. Es ist soweit. Nova-Schiff untersuchen. Mit Pass Funde melden. Und du redest Okay. Und kümmerst dich um die Strafe? Cosmo gibt Bestes. Viel Glück, Wächter von Galaxien. Hat jemand Sicherheitsgurte gesehen? Diesmal solltest du dich nicht übergeben. Das ist... Hexenwerk? Ich wollte schwindelerregend sagen. Ich bin Groot. Man gewöhnt sich dran. Sind wir im Weltraum? Wir sind irgendwo zwischen dem Raum, zwischen Dimensionen, zwischen der Zeit, sogar zwischen Realitäten. Okay. Was meinst du mit zwischen? Wir könnten mit diesem Ding theoretisch an alle Orte und Zeiten reisen. Sogar an Orte, die nicht existieren. Und es trotzdem tun. Der Blick ist unfassbar. Interesting. Tja, was für ein Name ist denn bitte Avengers? Uff. Ist dieses Geräusch normal? Normal? Wart erst mal ab, was noch kommt. Ah, mögen Pat Benatar und Joan Jett über uns wachen. Von welchen Göttern sprichst du da? Göttinnen. Drax? Drax, alles. Überhaupt nicht. Das ist ein böses Omen unseres baldigen Todes. Wo du dich auch versteckst, Kleine. Oder es ist eine alternative Realität. Der Thanos lacht. Dieses Geräusch. Es ist eine alternative Realität. Also in dieser Realität ist der Thanos ja tot. Ist das die Erde? Vielleicht sehen wir ihn gleich noch. In einer alternativen Realität. Peter wird gleich da sein. Wirklich? Janie? So, rein da. Let's go. Harla's Hope. Wahrscheinlich. Let's go. Es geht los. Okay, es geht los! Wow! Alles klar, Leute? Sieht das etwa so aus? Oh, okay. Wieso kann ich mich nicht bewegen? Schwerkraft wieder her. Na toll, dann sitzen wir für immer so fest. Aha, Kumpel, wonach suchen? Vorwärts. Drax sagt Nach oben, nach dass die unten. meisten Schiffe mit externen Energieverteilern in Überdruckschleusen eine Pseudoschwerkraft erzeugen. Die beste Was muss ich machen? Wenn du einen Energieverteiler suchst. Okay, und wie sieht sowas aus? Sag ihm, dass alle Energiereste in seinem Visor Elektrogefahr. Und er soll nicht so viele verflagte Fragen stellen, sondern uns hier runterholen. Ja, ist ja gut. Chill's mal. Da war etwas, gewesen, oder? Okay, das ist die ganze Fläche. Das ist nicht da, was wir brauchen. Aber wir haben noch Loot da. Das ist auch wichtig. Was hat dir das verraten? Die fehlende Schwerkraft oder die Zerstörung? Beides sind unzweifelhaft Hinweise. Loot. Loot. Let's go. Kann ich einsammeln? Was soll ich einsammeln? Erst nachher. Ich sehe nichts Brauchbares. Sagt ihm, dass ich ihm nicht alles abnehmen kann. Benutz dein Visor, Peter! Ich versuche es. Eine gestartete Rettungskapsel von der Harla's Hope. Warnung, instabile Stromversorgung. Seltsame Übertragung, aber ich höre Das nützt mir alles nicht. Ich glaube, ich muss da hin. Eine, die nur Köter hören. Okay, rauf. Da ist doch irgendwas. Wer erinnert ihn daran, dass er einen Energieverteiler sucht? Peter Quill, du musst einen Energieverteiler. Elektrische Verbindung, Knotensystemverbindung, aktuellen Status mit Stromstoß ändern, um Energie umzuleiten. Rocket, was habt ihr zwei im Cortex gemacht? Wir kamen von einem Job Kann ich da etwas machen? erfolgreich. Aber was Ah, die Steuerung ist gerade ein bisschen mühsam. ihr wirklich aufhören wolltet? Der Kunde war dort. Kann ich dort etwas machen? Ich musste unser Geld holen. Okay, ich habe hier zwei Verteiler. Anschluss für Energie. Danke, Kumpel. Okay, ich probiere es. Es passiert nichts. Gamora, er soll die Energieversorgung prüfen. Ist leer. Dann soll er eine Batterie suchen. Oh mein Gott. Batterie suchen. Ah, das sind die, die da rumschweben. Hä? Ist das eine Batterie? Nutzlos. Tote Batterie. Also. Wir suchen eine Batterie, die noch ein bisschen Pfopf hat. Ja, zum Beispiel die da. Hundebericht. Mit wem zum Flag redest du da? Ich mache mir Ja, aha. zu den Ermittlungen. Ah, die Steuerung. Einige Rettungskapseln fehlen. Die Steuerung ist mühsam. Sag ihm mal jemand, wonach er sucht. Peter Ist das. Du sollst nach. Ja, okay. Zuerst scannen, dann. Eine Batterie. Hat auch lange genug gedauert. Gut! Und wir Stress mich nicht. Vielleicht brach die Übertragung ab, als der Strom ausfiel. Hundebericht. Kein Hörbar. Okay, die Batterie ist eingebaut, Gamora, aber es passiert nichts. Echt jetzt? Na schön, ich sag's ihm. Hör zu, Bullenfreund. Sag mir, was du siehst. Ah, da ist ein blauer Draht und zwei Anschlüsse, gelb und rot. Und ein großes grünes Ding. Fass das grüne Ding nicht an! Kein guter Zeitpunkt zum Schreien, Mann! Okay. Steck zuerst das Kabel in einen der Anschlüsse. Wir brauchen nur Starthilfe. In irgendein? Das ist keine Quantenphysik, es ist egal. Langsam mag ich die Schwerelosigkeit. Okay. Y. Oh, verdammt! Oh, das ist nicht gut. Du hast das grüne Ding angefasst, hab ich recht? Große Klasse, Quill! Oh, ich muss Y drücken. Oh mein Gott. Okay, ich hab's verkackt. Bin nicht ready gewesen. Nochmal bitte. Nochmal das Ganze. Ich muss Y drücken. Das muss ich aber nicht das Ganze nochmal machen, oder? Okay. Du hast das grüne Ding Ja, habe ich. Anscheinend. Haltet euch irgendwo fest! Ich will nochmal die Tasten anschauen. Oh, ja. Okay. Alles gut. Schwerkraft wurde nicht wiederhergestellt. Du hattest eine Aufgabe, Quill. Ich habe genau das gewollt. Sehr gut. Hätte ich Units, würde ich wetten, der Köter wusste, was uns hier erwartet. Beeindruckend, Peter Quill. Ich wusste gar nicht, dass du sowas kannst. Ich auch nicht. Das sieht nicht gesund aus da. Hm? Das ist schon ihre zweite Transformation. Die dritte. Wenn das die dritte war, wann war dann die erste? Am Tag meiner Entführung, als meine Mom starb. Drücke Ö, um den Blitzschuss auszurüsten. Dazu müssen wir diese Trümmer aus dem Weg schaffen. Okay. Sollen wir Cosmo anrufen? Ihm sagen, was wir bisher Das ist sehr interessant. Was meinst du mit Codewort? Ich bin Groot. Na schön, Groot ruft den Köter erst an, wenn wir uns auf ein Codewort einigen. Könnte nützlich sein, falls wir auf dem Schiff in Bedrängnis geraten. Wie wär's mit Quill will? Nicht unauffällig genug. Es muss was Was? Fußfeger, Sternenritt. Oh, das Codewort lautet Sternenritt. Und wir sollten Cosmo erst anrufen, wenn wir wissen, was vor sich geht. Außerdem sollten wir unsere Benutzung Kann von ich da etwas Hundebericht machen? vereinheitlichen, Nein. um wichtige Informationen für unsere Ermittlungen hervorzuheben. Ja, ganz bestimmt, Kumpel. Hundebericht. Etwas hat das Nova Corps veranlasst, das Schiff zu verlassen. Vielleicht haben sie alle gekündigt. Nicht jeder gibt gleich auf, sobald mal was schief läuft. War das eine Spitze? Nein, eine deutliche Kritik. Ich bin Groot. Die sind sauer? Und wie fühle ich mich? Rocket verteidigen. Rocket ist gegangen, aber er ist zurück. Nur das zählt. Und die Ermittlungen für den Hund? Und die Frage, ob es Nikki und Corell gut geht. Okay, mehrere Dinge zählen. Ist doch ein bisschen lieb sein zum Rocket, hä? Jobnager. Warum? Ich versuche Oh, das ist nicht das, was ich wollte machen. Ich glaube, in deinem Hirn ist immer noch keine Schwerkraft. Energievorrat. Ladung reicht aus, um einfaches Gerät zu betreiben. Okay. Das ist aber da, wo ich eingesetzt habe. Hä? Das ist nicht gut. Was war das? Ich weiß nicht, aber ich glaube, ich habe jetzt ein paar lose Zähne. Das ist der einzige Okay. Ausweg. Aber die Glaub ich. Tür hat keinen Saft. Liegt wohl auf. Oh, wie ist er da schon wieder gegangen? Kannst du den Strom nicht umleiten? Ich bin nicht der mit den Elektroknarren. Okay, ich bin das, hä? Alles klar. Okay. Schnell überlegen. Wer waren die roten großen Kerle, die du bekämpft hast? Zwei Idioten, die sich Blood Brothers nennen. Lady Hellbender hat sie geschickt. Ist sie etwa immer noch wütend? Der Zorn der Monsterkönigin ist grenzenlos. Wo kann ich denn genau drauf schiessen? Hä? Aber nicht raus. Betreibe andere Schaltkreise. Schieße mit dem Blitzschuss auf elektrische Verbindungen. Also. Das war ja. Was Peters Waffen wohl noch alles? Das war ja da. Wenn ich sie mir ansehen, könnte ich dir sagen. Das ist die Lösung. Da. Okay. Moment schnell, da kann ich doch sicher noch mehr machen. Kann ich da nicht mehr machen? Sieht nicht so aus. Da, alle gespürt, oder? Yep. Genau wie als ich versucht habe, die Schwerkraft wiederherzustellen. Er ist doch nie an etwas schuld, oder Groot? Dust. Sieht aus wie das, was auf dem Rock passiert ist. Es wurde verzweifelt versucht, eine letzte Verteidigungsposition zu halten. Gute Engstelle dafür. Alle Blasterbrandspuren. Was ist stammen mit dem von Schiff? Standardgewehren. Alle Vorfälle scheinen eine Verbindung zu diesem Schiff zu haben. Vielleicht ist deine Freundin nach eurem Zusammentreffen durchgedreht. Ich bezweifle, dass Peter Quill eine solche Meuterei auslösen kann. Okay, wir müssen in Corells machen? Büro gelangen. Kann jemand Quill sagen? Komm schon, Mann. Können wir nicht einfach direkt Reparaturdrohne, okay, Du offline. weißt schon, dass deine Freundin es wahrscheinlich nicht geschafft hat. Jetzt bist du einfach nur gehässig. Nach wie vor nur Notstrom. Hundebericht. Stromausfall in mehreren Bereichen des Schiffs. Öffnet sich bei Annäherung, okay. Merci. Verhaftet? Und den Kirchenmann, den Großen einiger Ritter. Dann ist sein Schiff explodiert. Ich wusste, den kann ich brauchen. Oh, aber kann ich denn schon etwas upgraden? Gegeben, damit Ihre Mom nichts merkt. Wir könnten ihn verkaufen. Der ist bestimmt ein paar tausend Units wert. Weißt du eigentlich, was das Nova Corps mit Leuten Ich kann nichts upgraden, ich habe zu wenig Komponenten. Okay. Wie viel willst du wetten, dass es nicht mehr genügend Novas gibt, um uns hinzurichten? Das haben wir schon lange nicht mehr dürfen machen. Nice. Schnell schauen. Ist das da von vorne? Ja. Was hoffst du hier zu finden, Peter Quill? Nikki hatte jede Menge Geheimgänge auf dem Schiff. Vielleicht hat sie eine Nachricht hinterlassen oder so. Stimmt. Wohl. Ich meine, wir haben viel gemeinsam. Sie hat mich an mich erinnert, weißt du? Nein, weiß ich nicht. Spielt auch keine Rolle. Ich will Ui. nur sicherstellen, dass es ihr und ihrer Mom gut geht. Oh nein. Bitte nicht. Wer ist es? Wartungstechniker Peter Quill? Nein. Du wirkst erleichtert. Bin ich auch. Was zum Flag macht ihr zwei da? Gehen wir endlich weiter. Rocket hat wieder keine Geduld da. Was hat es überhaupt mit Quill und diesem Kind auf sich, dem Kadett? Weiß nicht. Ich dachte, er wollte sie nur retten, um Corell zu beeindrucken. Oh, ist da? Unglaublich. Drax? Drax Strafregister. Das muss ich ihm zeigen. Einfach, und es liegt einfach rum da. Nice. Erkunden wir jetzt Wartungstunnel? Warum passiert das immer wieder? Es könnte eine wichtige Information. Ja, Steffi, grüezi. Schön, dass du da bist. Wie geht's dir? Geht's dir gut? So, wir haben im Drax sein Strafregister gefunden, wieso auch immer. Ich frage mich, ob wir das finden werden. Eine Möglichkeit, den Strom wieder einzuschalten? Oder ein Hinweis darauf, was passiert ist. Upsla. Jetzt bin ich wieder da unten, das bringt mir nicht viel. Was muss ich machen? Dort oben. Nochmal da auf in dem Fall. Wo war das gewesen? Hä? Jetzt bin ich verwirrt. Ach ja? Und woher sollte sie wissen, wo wir sind? Es heißt, die Monsterkönigin habe überall in der Galaxie Augen. Okay, ich bin gerade maximal verwirrt. Was muss ich machen? Da leuchtet irgendetwas, aber ich komme nicht hin. Du bist hure müde. Ja, schon gleich Zeit für Feierabend, wenn du nicht schon gemacht hast. Mir geht's gut, Steffi, ich kann mich nicht beklagen. Bin noch nicht müde. Und das Game finde ich einfach immer noch sehr geil. Da oben ist ein Haufen Zeug. Aber da komme ich im Moment nicht hin. Schnell schauen, kann ich da etwas machen? Untersuche die Halas Hope. Ja, da sind wir dran. Spiel. Das ist gar nicht gut. Was ist nicht gut? Was ist nicht gut, Peter? Erzähl, was nicht gut ist. Mein Controller vibriert einfach. Okay. Okay. Planlos, lost, normal. Was ist jetzt genau das Ziel? Da oben sicher nicht. Von daher bin ich ja gekommen. Hm. Da komme ich nicht durch. Vielleicht greift etwas das Schiff an. Nein, das ist bestimmt keine ballistische Reaktion. So, jetzt gehe ich nochmal da hin. Das ist geil, ich weiss echt nicht, was ich gerade machen muss. Komme ich da irgendwie rauf? Mein Gott. Schnell überlegen. Ich muss einfach untersuchen. Aber ich sehe ja nichts. Ich habe nichts zum Interagieren da. Den habe ich schon mal angeschaut, oder? Also ich komme jetzt noch mal retour. Es geht wahrscheinlich einfach so schnell immer weiter. He? Da durch. Hundebericht. Merkwürdiges Rumpeln auf Schiff geht weiter. Könntest du deine Berichte gedanklich speichern? Oh mein Gott, Rex. Er meint, vergiss es. Ich wünschte, ich würde mich auf der Wanne besser auskennen. Dann könnten wir rauskriegen, wo es angefangen hat. Weißt du, wo wir sind, Gamora? Nicht wirklich. Nova hat mir nie wirklich Freiraum gelassen. Sie hatten gute Gründe, dir nicht zu trauen. Schon wieder? Ich habe nur gesagt, dass Novas Misstrauen dir gegenüber berechtigt Demotivieren. Streiten, desto mehr könnten wir übersehen. Überaus inspirierend. Hast du das von einem Platzdeckchen? Ich sage nur, dass wir bis zum Hals drinstecken und zusammenarbeiten müssen, um wieder rauszukommen. Oh, Rocket. Da ist sicher noch irgendetwas. Das schreit wieder nach Loot. Oder nicht? Mama, da unten ist Loot. Habe ich's doch gewusst. Vielleicht hat das Ganze in der Quarantänezone begonnen. Was meinst du damit? Sie ist der logische Ursprungspunkt. Upgrade verfügbar. Waren beide dort. Ja, dann müsste ich aber zuerst wieder an den Tisch. Das mache ich jetzt nicht. Muss ich alles wieder retten. Kein Wunder, dass wir im Dunkeln rumstolpern mussten. Wow, ho, ho. Du bist ja ein heißes Gerät. Hör auf zu flirten, Rocket. Soll der verkehrt rum sein? Ach, nur wenn du die gesamte Energie des Schiffs durch die Decke ableiten willst. Das ergibt für mich keinen Sinn. Es muss einen Grund dafür geben. Wir müssen drehen. Versuch mal die Konsole. Damit können wir den Kern reinvertieren. Oder deinvertieren. Divertieren? Ich weiß es auch nicht. Gesperrt, weil die Befestigungsarme. Einfach kehren, das Ding. Wenn wir sie aus den Seitentafeln fahren, können wir den Kern umdrehen. Also, Einsatzziel, Update. Erzähl, was muss ich machen? Fahre die Befestigungsarme aus. Die Arme festzusetzen. Ich wette, wir könnten sie kurz schließen. Ah, ich habe ja Strom. Wo eine Energiezelle sein. Energiezelle. Mal schauen. Da. Was ist da? Ist da etwas? Wir müssen die Arme rauskriegen. Zerkratzte Plattierung. Ich könnte dich höher raufbringen, dann siehst du besser. Okay. Probieren wir das mal schnell. Müssen noch mehr Maschinen sein. Probieren wir das schnell. Hilfst du mir mal? Natürlich. Wie war das gewesen? So. Hier Anker setzen. Alles klar. Huh. Und rauf. Okay, ich kann mir. Ah, mal. Es geht, es geht. Ja, fast. Gamora, das müssen wir leider noch mal machen. Ich brauche etwas Hilfe. Ich denke schon, ja. Let's go. So. Bin dabei. Dann einer ist rauf. Dann einer ist rauf. Let's go. Hier oben ist definitiv was. Ja, es hat geklappt. Weißt du, diese Dinger kann man höchstens als Werkzeuge benutzen, aber nicht als Waffen. Netter Versuch. Entsperren wir den anderen. Okay, nochmal das Ganze, Gamora. Okay, Gamora. Machen wir uns an den zweiten. Okay. So. Genau hier. Ziehen wir es durch. Und her. Und rauf. Ja, aber Nanux, danke für den Follow. Und willkommen. So. Let's go. Wenn wir das Ding deinvertieren. Reinvertieren. Oh, okay, Blitzschuss. Drück, ja, das haben wir herausgefunden. Blitzschüsse werden zwischen Gegnern, die nah beieinander stehen, zu Querschlägern. Vom Blitzschuss getroffene Gegner sind kurzzeitig außer Gefecht. Ja, das probieren wir mal. Oh, das ist aber nice, das ist aber nice. Hey, Dude, chillen, chillen, alle zusammen chillen, Groot. Schnell die Fähigkeit da. Let's go! Okay, das ist nice. Was habe ich eigentlich noch? Den Eisschuss habe ich auch noch. Der nützt aber bei denen natürlich nicht viel. Gamora, Drax, alle irgendetwas bitte. Rocket, eine Flächenschaden. Ich frage mich, ob es im Nova Corps noch jemanden gibt, der nicht verrückt ist. Horrorfilmregeln, Leute! Um zu überleben, ist alles erlaubt! Ja, ein bisschen reinschlagen. Sehr wichtig. Wo wir das ganze Schiff alarmieren! Ja, wir haben ordentlich auf dem Überraschungsmoment herumgetrampelt. Gleich gibt's Schnittchen. Dämliche Nova Corps-Panzerung. Erinnert mich daran meine Klinge. Das Rumpeln hat aufgehört, als wir den Reaktor von der Decke weggedreht haben. Wir müssen nach oben und den Let's Grund go. ermitteln. Für den Hundebericht. Rocket, was sagte die Konsole? Dass du uns die Ehre geben solltest. Okay, das schauen wir schnell an. Schauen wir schnell an. Ja, muss mal bei deinen Geschäftskollegen reinschauen und geheime Informationen von dir rausfinden. Ja, aber Nanox, jetzt hast du schon meinen Namen rausgefunden, ne? What the fuck, spielst du auf leicht? Nee, ich spiele nicht auf leicht. Müsste normal sein. Wo sehe ich das? Okay. Sehe ich das? Schwierigkeit. Normal, hä? Einfach Saal gesehen haben. Troy sagt auf normal. Das liegt am Skill, Nanox. I guess. Ich kann noch schnell schauen, kann ich etwas upgraden? Ich habe 3 Punkte. Dein Name kenne ich von Wikipedia. Für Troy ist alles leicht. Hello, hey Techie, grüezi, schön, dass du da bist. Grüezi wohl. Techie, bei mir ist alles ein Speedrun, haben wir mal herausgefunden. Okay, dann spiele ich auf Hard. War bei mir etwas fordernder. Ja, das könnte sein, das könnte sein. Genau, Upgrades. Wer will das Upgrade? Gamora. Was hast du da? Ziel. Cooldown. Ja. Moment, Moment. Ich werde nochmal Peter Quill schauen. Das könnte ich machen. Ja, das mache ich. Flächenschaden. Im Streamer spiele ich einmal immer entweder Story-Modus oder normal. Ja, das mache ich auch, Steffi. Ich finde, normal ist immer so, mit dem starte ich mal. Und wenn ich merke, es wird schwierig, dann gehe ich eins runter. Oder wenn ich merke, es ist viel zu einfach, gehe ich vielleicht eins rauf. Aber meistens bleibe ich auf normal. Es kommt auch ein bisschen aufs Spiel drauf an, natürlich. Was machte die Harlas Hope eigentlich? Oh, Überraschung! Okay. Das ganze Ding ist ein Aufzug. Wir können bis ganz nach oben fahren. Wahrscheinlich kommen noch ein paar Gegner. Soldaten und Mechaniker die coolen Fluganzüge nicht. Typisch. Niemand respektiert heutzutage seine Ingenieure. Wer Effizienz will, muss seinen Experten gute... Wow, klar. Sperrklemmen! Sie setzen uns fest! Mhm. Okay, let's go. Let's go. Zuerst mal ein bisschen Strom, dann die Fähigkeit suchen, die da. Let's go. Das gefällt mir. Groot schnell. Wow, das ist nicht gut. Ui, da geht's wieder ab. Okay, Rocket, Flächenschaden einmal bitte. Gamora. Ja, das war nicht schlecht gewesen vorhin. Okay. Ah, die Mine. Die Mine. Sehr schön, Gamora. Groot, Rocket. Wo sind die Gegner? dass Sie einen Heldentod kriegen. Ah, ich habe zu früh gedrückt. Okay. Gamora nochmal. Messer ist besser! Ich würde unsere Zecken Und. Nein. Drax. Er ist verwirrt! Erledigen wir den Bomber! Kann jemand diesen verflagten Schild schnappen? Ja, die mögen viel vertragen. Oh ja. Groot nochmal bitte. Und nochmal schnell eine reinschlagen, I guess. Wir wussten, worauf wir uns eingelassen haben. Oh, ich hab's verpasst. Oh, das geht. Ich hab so viel Spielzeug und würde es so gerne. Oh, weg da, weg da, weg da. Gamora und Drax bitte. Diese Heldenrohrer sind keine spürbare Verbesserung gegenüber den echten. Also bitte, das ist wirklich ein großer Unterschied. Alle Angriffe klappen nicht! Die Zeit ist reif für ein wenig. Nein, das Timing. Sind dabei! Schild unten! Let's go. Endlich! Ich hab Noch ein bisschen reinschlagen da. Okay. Ja, halt nicht. Lass dich einfach nicht von den großen Wunden erschießen, Kumpel. So, das ist langsam gut da. Groot, machen wir. Einfach alles. Alles drin. Klemmen, damit wir weiterkommen. Huiuiuiui. Das wird nicht funktionieren, Muskelkopf. Aber diesmal haben wir einen Kontroll. Ja, da schnell den Chat ein bisschen nachlesen. Sollte doch schon etwas fordernd sein. Wollte einfach das Game genießen und mit den Leuten chillen. Ja, Steffi, meistens. Ja gut, eben je nach Game ist das wirklich so. Story-rich Games, gut, die sind meistens eh nicht so schwierig, aber dort mache ich es genau gleich. Nein, wieso? Wenn ich ein forderndes Game spielen will, dann offline. Mache ich auch so. Mache ich auch so. Sonst rede ich nämlich mal 2 Stunden nicht mehr mit dem Chat. Das habe ich auch schon gehabt. Und das ist für mich manchmal auch schwierig, wenn ich wirklich zu viel muss machen und x Fähigkeiten muss einsetzen und mich muss daran erinnern, wenn ich was muss machen muss, dann kann ich mich einfach nicht mehr auf den Chat konzentrieren. Das ist schon so. Hoi zusammen, komme nur schnell Hallo sagen, wett das Game nämlich selber noch zocken. Hey Mr. Bletch, hallo zurück und schön, dass du reinschaust. Und es ist ein sehr geiles Game, also ich kann das wirklich empfehlen. Mir gefällt das megamässig. Und im Stream will ich ja das Game zeigen und die Story erleben und nicht 3 Stunden am gleichen Ort hängen und nicht vorwärts kommen. Ja, das stimmt. Ja, Massi, Troy, hallo, grüezi Massi, hoffe, alles gut. Ja, Massi, bei mir ist alles gut. Ich hoffe, dir geht's auch gut. Schön, dass du da bist. Wir haben noch etwa 10 Minuten. He? Mal schauen, wie weit wir es schaffen. Was ist schon unser Ziel? Ich frag mich, wieso Cosmo nicht einige seiner Schläger genommen und die Sache selbst erledigt hat. Ganz einfach. Anscheinend kann ich die Klemmen von hier aus entfernen. Gut, von Klemmen lassen wir uns nicht aufhalten. Gah, fiese Dustsäcke. Sie haben die Stromschaltkreise vertauscht, sodass ich sie nicht lösen kann. Ich habe diese Klemmen langsam satt. Ich muss die Schaltkreise Stück für Stück umleiten, um das Stromnetz zurückzusetzen. Hier, ich kümmere mich um die Tür. Du müsstest das Netz mit deinem Visor sehen können. Okay, Visor ist an. Und jetzt? Du müsstest Let's go. hier an den Wänden Stromnetze sehen. Finde die aktivierten Knoten. Suche nach leuchtenden Stromknoten. Genau. Wenn du sie hast, elektrifizierst du den Verbindungsschalter in die Richtung, in die der Strom fließen soll. Mit Elektrizität draufschießen? Ja, wir suchen große, leuchtende Linien, die zu den Klemmen in der Mitte führen. Okay, ich muss mir das nochmal schnell anschauen. Klemmen in der Mitte. Mit der vielen Energie machen? Vielleicht laden sie ihre persönlichen Geräte auf. Ihre was? Ihre Tablets Okay, und ähnliche interesting. Kommunikationsapparate. Also ich gehe da mal schnell zu dem da. Aus dem Kern des Schiffes? Ich habe gar nicht gesehen, dass er online sind. Massi, wir sind, jetzt muss ich schnell überlegen, wir sind jeden Montag, jeden Dienstag. Ich bin jeden Mittwoch online und am Freitag ist noch der Blake. Genau. Naja, kommt halt auf die Person an. Zum Beispiel Guardian of the Galaxy hat ein cooles Kampfsystem und macht auch mehr Spaß, als Ballern dauerhaft gedrückt zu halten. Ja, das ist so noch. Vielleicht kann ich höher rauf, um zu sehen, was Steffi spielt keine Shooter-Games. Ich arbeite dran. Hast du die denn schon mal probiert? Hast du schon mal probiert, Shooter-Games zu spielen? Hast du nicht einmal PUBG gespielt, Steffi? Bin mir jetzt grad gar nicht mehr sicher. Wie kann ich das benutzen? Okay. Rocket hat den Schlitten. Und sie würde ihre Ansprüche nie so weit runterschrauben. Das ist sachlich falsch. Da wäre etwas. Aber das macht irgendwie keinen Sinn, oder? Macht das Sinn? Moment, Strom. Ich müsste da hinten drauf schiessen. Dann müsste ich aber da zuerst reinkommen. Dann kann ich aber da jemanden benutzen, und zwar Gamora. Kannst du die Wand hier aufstemmen? Nein, ich würde nur meine Klinge ruinieren. Oh, du hast den Push verpasst. Wer kann das? Drax? Ich brauche hier ein Loch, um das Netz zu erreichen. Also Drax macht das. Das Game ist richtig gut. Aber ich bin gerade am Dying Light suchten, ob schon das Game so viele Bugs hat. Findest du, es hat viele Bugs? Ich bin jetzt auch schon eine Weile am Zocken, muss jetzt irgendwann wieder weiter zocken. Und ich find's auch geil. Dying Light ist Coop. Mega, mega geil. Genau, im Team ist es so lustig, ja. Okay, brutal viel. Ja, ich bin nicht vielen begegnet bis jetzt, muss ich sagen. Habe in dem Fall Glück gehabt. Das muss ein Stromknoten sein. Ich muss ihn nur umleiten. Okay, umgeleitet. Jetzt geht's da rauf. Ah, von dem habe ich mal gelesen, Massi, der Deathloop-Bug, wo du auch nonstop stirbst. Weil du, glaub, ausserhalb von der Zone, glaub, respawnst und nachher killst du dich einfach nonstop, irgendwie so. Und der Nachtbug, wo die Zeit nicht mehr läuft. Uff, okay. Unschön. Nein, da habe ich bis jetzt Glück gehabt. Du hast schon ein paar Shooter gespielt. PUBG, CSGO, Deathloop, okay. Dann sind wir wieder beim Deathloop. Aber das Spiel Deathloop. Schnell schauen. Was fehlt noch? Da können wir etwas machen. Dann wir das mal ableiten da. Zack. Da ist noch ein Stromknoten. Dann sind wir da auch noch. Man sollte ja nicht durch die Dimension reisen, ohne auf der anderen Seite Da können wir etwas machen. Können wir da rein? Versperrte Tür. Kannst du sie öffnen? Nein. Kannst du Strom hinleiten? Nicht von hier. Ich suche nach einem anderen Weg. Okay, dann sind wir da. Wie komme ich da dran hin? Okay. Wo ist das da hinten? Das kann ich nicht kaputt machen. Steffi, du bist und bleibst unsere Indie-Queen, ja. Aber Indie-Games sind doch einfach auch geil, oder? Muss man schon sagen. Komme ich da dran? Nein. Da komme ich wieder nicht durch. Da habe ich MOBAs noch lieber. Also, eins nach dem anderen. Das haben wir umgestellt. Da hinten ist was, aber da müssen wir durch die Tür durch. Die Tür braucht Strom. Woher? Ja, von dort hinten, okay. Das macht nicht viel Sinn. Vielleicht weiß die Nova-Killerin, wie man diese Maschinen umleitet. Sie hat Erfahrung. Ich war Attentäterin, keine Saboteurin. Das Resultat ist das gleiche, oder? Malst du lieber mit einem Pinsel oder mit einem Wischmopp? Also. Schnell drüber. Da wäre noch einer. Da komme ich rauf. Nein, da komme ich nicht rauf. Mal, vielleicht komme ich rauf mit Hilfe. Wer könnte mir da helfen? Das haben wir umgestellt. Das ist gut so. Groot, ich glaube, ich habe eine Idee. Aha, okay, ich muss es zuerst scannen, damit ich etwas machen kann. Heb mich auf dieser Plattform mit deinen Wurzeln nach oben. Wie ein Groots Wurzelschubding. Ich bin Groot. Er will den Groot Wurzelschub unbedingt ausprobieren. Aha, ja, das ist nicht so ganz richtig gewesen, Groot. Das müssen wir noch mal schnell machen. Ufe. Ufe. Da ist es wunderbar. Ich bin Groot. So, umleiten, zack. Ich seh's jetzt. Du hast die Hälfte umgeleitet. Aber die Hälfte. Okay, langsam habe ich den Dreh raus. Vielleicht sicher noch Luca. Du willst tauschen? Ich setz mich gerne in den Stuhl des Captains. Du setzt dich regelmäßig in den Stuhl des Captains. Das habe ich jetzt haben wir da Strom. Scannen. Was nochmal? Einsehbarer Steg für den Zugang zum Impulskern. Groot, kannst du da etwas machen? Das wäre möglich gewesen. Sie wollen Nachwuchs aus allen Welten mit gutem Leumund. Zu schade. Groot ist der das ist irgendwie... klug, um bei diesen Mistlöchern zu unterschreiben. So komme ich. Komme ich da jetzt hin? Ah, ich muss noch mal schnell schauen. Was ist da im Weg? Da komme ich gar nicht durch. Ja, da, die Tür ist im Weg. Was ist eigentlich das? Okay, Arbeitsstation. Können wir nicht machen. Kann ich da noch etwas machen? Nein. Okay, wir brauchen auch hier auf dieser Seite noch Strom. He? Gehen wir mal dem entlang, schauen, was da fehlt. Das ist verbunden mit dieser Plattform. Die Plattform ist verbunden mit dem. Da müssen wir... Aha. Geht jetzt das auf? Nein, das geht nicht auf. Mein Gott! Da wär's, aber da komme ich ja nicht dran hin. Hey, die Rätsel da. Der ist gemacht, der ist gemacht. Der da hinten ist gemacht. Ich kann etwas machen. Das kann ich nicht machen, oder? Da die Plattform verwirrt mich ein bisschen. Was hat das zu bedeuten? Dient voll ausgefahren auch als Sperrklemm. Ja, das bringt mir irgendwie nichts. Ich weiss gerade nicht weiter. Ich habe noch ein paar Minuten. Vielleicht finde ich es noch raus. Gut. Nein, da muss ich nicht hin. Ich muss da rein, aber da ist die Tür zu. Da kann man nicht... Nein, das geht nicht. Wäre schön gewesen. Da ist doch etwas. Nein, das haben wir schon gemacht. Da sind wir rauf. Mein Gott, ist da oben noch etwas? Gleich mal schnell schauen. Nochmal schnell Groot, nochmal schnell rauf. Wurzelschub bitte! Da habe ich etwas nicht gesehen. Ah nein, das ist ein anderer Ort. Das stimmt, okay. Let's go. So, jetzt aber. Okay, ich wette, ich kann den Strom umleiten, um hier wieder rauszukommen. Guter Plan. Wir können die Tür aufmachen, das wäre mal so. Das möchte ich schon gerne machen. Ah, was hat das geöffnet? Ist das Special Loot, das wir jetzt hier bekommen? Zuerst noch den Loot einsammeln. Ja, verdammt! Wer ist klüger als das Nova Corps? Okay, gehen wir schnell schauen. Was ist da drin? Natürlich ein Outfit. Was ist? Für den Rocket. Rocket. Wo bist du? Rocket. Outfit. Du bekommst jetzt hier das neue Outfit über. Nice. Gut. Weiter. Jetzt muss ich natürlich wieder rauf. Das heisst, ich muss wieder auf die andere Seite. Aha. Nein, das stimmt. Aber alles gut. Jetzt schnell überlegen. Rauf. Runter. Ah, das haben wir umgeleitet. Dann tun wir das zurück. Aha. Noch ein Stromknoten. Und rauf. Let's go. Yay. Kontrollraum und drück auf die Klemmenfreigabe. Ich re-invertiere gleichzeitig den Kern und setze uns wieder in Bewegung. Dude. Oh, da komme ich nicht durch. Ah. Die Tür ist offen und der Strom fließt durch. Das reicht fast für einen Ingenieursgehilfen. Danke. Oh, wow. Also, Rocket. Wo muss ich hin? Was muss ich machen? Aktiviere den Aufzug. Ist das der Aufzug? Wo tue ich ihn aktivieren? Ja. Die Klemmen sind entklemmt. Cool. Komm jetzt wieder rein, sonst lassen wir dich zurück. Das möchte ich sehen, wie weit ihr ohne eure Knopfdrücker kommt. Da wir jetzt wissen, es gibt sicher noch mal einen Kampf. Da muss ich aber dann gleich mal aufhören. Echt Übles abgeht. Ab. Sie waren wütend, als wir die Energiequelle entfernt haben. Sie ist wohl wichtig für ihr Vorhaben. Ich will's unbedingt kaputt machen, was es auch ist. Und dann holen wir uns von Cosmo unsere Belohnung. Okay, das ist unser Stockwerk. Die Türen sind versiegelt. Sucht einen anderen Ausgang. Gamora, kannst du das Ding für uns aufstemmen? Und meine Klinge verbiegen? Nein. Oh. Drax. Zerstör das Kontrollfeld, wo die Kabel zusammenlaufen. Haha, tritt beiseite. Nice, Drax. So, jetzt gehe ich da noch schnell rein. Wenn nichts passiert, ich gehe noch schnell rüber. Besuchen Sie Kalifornien, das Land der Sonne, da macht das Leben doch Spaß. Was ist das? Nichts. Nein, das. Sie müssen den Kern wieder umgedreht haben. Da fährt irgendwas hoch. Yay. Gut, da noch schnell rüber. In der Belüftung fest. Gut gemacht, Quill. Mann, ich weiß, du bist angefressen und es tut mir leid. Entschuldigung, angenommen. Wirklich? Einfach so? Falls du es nicht bemerkt hast, es gibt im Moment wichtigere Dinge als eine Entschuldigung von Quill. So, lieber Chat, es ist soweit. Ich muss leider für Abend machen. Weiss ich denn schon, was ich nächstes Mal streame? Weiss es gerade nicht. Aber es könnte sein. Es könnte sein, dass es mal Spider-Man Miles Morales gibt. Ja, das wäre noch so etwas, was ich gerne mal zocken möchte. Ja. Leider Feierabend. Ja. Ja, vielleicht muss ich noch schnell etwas machen, muss schnell die Mails checken und so weiter. So direkt am Feierabend ist noch nicht. Spider-Man. Sehr geil. Ich habe den ersten Teil gezockt. Auf der PS4. Ich glaube es. Nein, also ich glaube auf der PS5 gezockt, aber es ist ein PS4-Game. Und Miles Morales ist der zweite Teil und wahrscheinlich werde ich dort mal reinschauen. Also der erste Teil hat megamässig Spass gemacht. Und ja, ich nehme an, es gibt das nächste Woche. Und irgendwann werden wir vielleicht auch da wieder bei Guardians weitermachen. Mal gucken. Noch nie gesehen oder gespielt. Also Nanux, ich kann es dir empfehlen. Vor allem der erste Teil ist wirklich genial. Ist aber nur für Konsole, also PS4, PS5. Genau, jetzt schaue ich noch schnell, was ist da noch auf dem Plan? Beim Blake. Beim Blake, was haben wir dort? Genau. Blake geht's am Freitag. Airborne Kingdom. So wie es aussieht. Ich weiss gerade nicht, was für ein Typ von Spiel das ist. Aber Airborne Kingdom tönt irgendwie so ein bisschen, weiss nicht, tönt das nach Strategie. Jetzt ist das schon wieder vorbei. Es geht immer so schnell. Merci, Massi, wünsche ich dir auch. Bleib auch du gesund. Spider-Man, mega, Teil 1, viel besser, okay. Aber ich nehme an, der zweite Teil ist doch immer noch okay. Es lohnt sich wahrscheinlich trotzdem, dort mal reinzuschauen. Aufbau. Aufbau, in dem Fall ein Aufbaustrategiespiel oder auch ein Aufbau-irgendwas-Spiel. Airborne Kingdom. Genau, das geht am Freitag um 14 Uhr mit dem Blake hier auf dem brack.ch-Kanal. Nachher geht es weiter am Montag wieder mit dem Podcast, am Dienstag mit der Steffi und dann am Mittwoch wieder mit mir. Wenn ihr mich vorher schon wieder sehen wollt, wo ist mein Knopf? Wenn ihr mich vorher schon wieder sehen, ich streame auf meinem privaten Channel twitch.tv/troyhammarin und dann geht es am Samstag wieder weiter bei mir. Ich habe jetzt 2 Wochen Streampause gehabt. Samstag geht es weiter, jeweils am Abend am Samstag bin ich dort am Streamen. Ich glaube, Aufbaustrategie ist das. Okay, Steffi. Tönt auch spannend. Aber schaut einfach rein, dann finden wir es raus. Dann findet ihr es raus, was es ist. Tönt spannend. Genau. Lieber Chat, auf jeden Fall würde ich mich freuen, euch wieder zu sehen, euch wieder zu lesen. Ich wünsche euch noch eine ganz schöne Restwoche und bis gleich. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, Techie. Bitte und merci fürs Dabeisein. Lieber Chat, merci fürs Dabeisein. Ade miteinander. Ade.